Moin, moin. Ja, aus unserer Wohlfühloase hier oder aus meinem Kraftort, mein schöner Garten. Und da haben wir heute mal Lagerfeuer gemacht. Ja, weil die Düne immer noch zu ist. Ja, Was sollen wir tun? muss der dünische Garten herhalten. Und die Vögel sind völlig aufgeregt, weil die haben Hunger. Die kriegen mal von mir zu essen. Aber ich finde, jetzt ist gut, ne? Die sind dick genug, die kleinen dicken Spatzen. Die sind so süß. Ja. Die kleinen jungen Spatzen, die brüten immer vorne irgendwie im Carport und dann fluppen die da immer raus und dann sehen die immer so fluffig aus. Ja. So wie so plüschig. Ich bin gerade geschlüpft. Ich bin so aufgeregt. Süß. Ja, wir haben das Feuer dann endlich mal anbekommen. Es war die ganze Zeit echt ruhig und schön, ne? Und jetzt quarzt es hier in diese Ja, Richtung. das kommt, weil die Vögel hier so zwitschern. Nein, jetzt ist alles gut. Jetzt ist alles gut. Ja, wir hoffen, euch geht's gut. Uns geht's immer noch gut. Ja, ja. Ja, uns geht's immer noch gut. Ja, wir Ja. lassen uns das gut gehen. Ja, genau. Hammer ist auch dabei. Den habe ich dann benutzen dürfen. Ich wusste gar nicht, wofür der war. Der Susi-Hammer? Ja, ich bin ja so talentfrei, was Handwerkliches angeht, aber den konnte ich benutzen jetzt. Und ein Messer habe ich benutzt. Das war auch gut. Brauchen wir manchmal, ne? So Grundausrüstung. Was lachst du denn? Ja, jedenfalls, ja, wir genießen das nochmal draußen. Wettertechnisch war heute eigentlich ganz nett. Vorherchen auch. Wir haben uns fürs Bierchen entschieden, weil irgendwie, ja, punschen können wir eigentlich auch nochmal gut wieder, Ja, stimmt. finde ich. Ja. Weil es ist immer noch kalt, aber wirklich Winter haben wir auch nicht. Mhm. Naja, wir nehmen das einfach alles so hin. Wir nehmen es einfach alles so hin, wie Ja. es ist. Obwohl jetzt ist schöner, heute Morgen haben wir Fitness im Wald gemacht. Da war es richtig kalt und so feucht. Und das ging echt durch, schön ja. klamm, weil dann riecht der Wald so schön, ne? Ja, aber wir waren fast 2 Ja. Stunden da und haben Fitness gemacht. Ja, und jetzt hier Zigarette und Bier. Ja, Leute, Ich man war kann beides. 8 Kilometer spazieren durch Schleswig. Mit Zigarette? Nein! Nein, ich gar nicht. Viele sagen so Bier, Wein, Zigarette und Training. Es geht alles. Ne? Ich mache es ja nicht stundenlang. Aber jetzt so beim gemütlichen Feuer, wenn man mit einer Freundin zusammensitzt, gemütlich, das ist so schön. Jetzt geht's auch wieder. Das Feuer wollte nur zeigen, dass es da ist. Ja. Ja, und ich würde sagen, wir regen uns nicht auf, ne? Nee, ich reg mich nicht auf. Wir haben, also generell sind wir ja so für Meditation und wir haben eine ganz tolle für uns entdeckt, ne? Ja. Bierchen auf, Zigarette an, Wirbelsäule gerade, schön Atmung. Und dann sprecht ihr einfach Anja nach. Und das, Ich kann es nicht so gut. und das könnt ihr so lange machen, bis der Lockdown vorbei ist. Wie heißt Wichtig dieser ist Satz? immer ganz tief ein- und ausatmen, Ja. möglichst gleichmäßig. Dann, ich reg mich nicht auf, ich rege mich nicht auf, ich rege mich nicht auf. Ich reg mich nicht auf. Also Hochdeutsch, ich rege mich nicht auf, ich rege mich nicht auf, ich rege mich nicht auf. Und das so lange, wie ihr meint, ihr müsst es tun, bis ihr euch besser fühlt. Verbindet euch mit der Erde, mit Mutter Erde, lasst Wurzeln wachsen. Also jetzt ganz ohne Scheiß. Ne? Ja, ja. Darf man Scheiß sagen? Ja, Scheiß darf man sagen. Wir Man darf auch Bäume umarmen. Wir piepen das. Wir piepen das einfach. Nein, also ganz richtig. Sucht euch ein Mantra aus, was euch gut tut. Und es ist alles ganz einfach. Hinsetzen, mit sich selbst verbinden, mit Mutter Erde verbinden. Schönes Mantra, lasst es springen, lasst es schwingen. Ihr könnt es auch springen lassen. Sag mal, das Bier ist jetzt hier also wirklich. Nein. Nein. Und ja, genau, rausgehen, viel an die frische Luft, sowieso sie heute Morgen mit dem Sport. Ich einfach nur spazieren mit einer Freundin. Wir haben übrigens eine Stadtrallye gemacht, wir haben so Rätsel gelöst. Oh ja. Und das war lustig. Wir haben Bäume gezählt, Na. wir haben Lampen fotografiert, wir haben geguckt, wo der Fahrradverleih ist. Mensch, das war ja Wir- aufregend, wa? Das hört sich aber echt aufregend Für die an. Schleswiger kann ich euch empfehlen,
Vom Jugendzentrum haben die eigentlich für die Kiddies rausgehauen. Mhm. Sind ganz viele Routen, Schleswiger Routen. Wir haben die Fischersiedlung Holm-Route genommen. Und dann wirst du so rumgeführt und musst einen Fragebogen auslösen. Auslösen. Das Bier ist zu Ausfüllen. viel. Das ist schon das 5. bei ihr. Gar Quatsch. Sammel mal deine Buchstaben. Das 6. oder 7. Und du kannst es einschicken. Also, ich glaube, Jugendzentrum googelt mal. Einschicken und du kannst irgendwie einen Gutschein gewinnen. Siehst du. Gewinnen wir. Becky, gewinnen wir. Gewinnt ihr, Baggy. Wir haben alles perfekt, Rätsel gelöst. Perfekt. Ja, cool. Ich glaube, das war neulich auch auf Facebook, ne? Habe ich gelesen. Ja, ja, genau. Mhm. Das glaube ich auf Facebook haben Die machen da echt gute Sachen so, für die Jugendlichen auch. ja. Ne? Die müssen beschäftigt werden, ne? Ganz Dann klar. kannst du die Routen per PDF runterladen Mhm. und dann auch ausdrucken und dann hast du gleich die Bögen da. Wir haben jetzt immer nur auf Handy und haben Mhm. die Antworten aufgeschrieben. Aber ja. War Hauptsache, lustig. ihr habt bei allem Spaß, was ihr macht. Das ist so wichtig, dass ihr Spaß und Freude habt. Es ist egal, was andere sagen. Jeder hat irgendwas zu labern. Selber nichts auf die Reihe kriegen, aber schön immer einen Daumen runter machen. Nee. Das finde ich albern, aber solche Leute gibt es auch. Und die atmen wir mal kurz ein und schnauben wieder aus. Ja. Unfassbar. Also habt ihr mal Spaß bei dem, was ihr macht. Und Freude und dann geht ihr in andere Energien. Oh, es ist so schön hier. Hört ihr das? Es zwitschert schon so wie Frühling, ne? Ja. Ja, also ich freue mich echt schon auf Frühling, dann auch im Garten sitzen und wieder, oh, schön. Schön genießen. Ja, die freuen sich. Die haben hier eine warme Bude jetzt. Ja, wir haben für euch hier den Ofen angemacht. Spatzelein. Oder die meckern mal zu qualm. Das Holz war irgendwie ein bisschen feuchtelig, ne? Aber Ja, wir hoffen, dass wir in der Düne wirklich wieder Mitte Februar starten können. So lange mache ich draußen oder bei mir zu Hause Dance und Fitness, Choreografien. Natürlich sind die ein bisschen anders, fallen die aus, als wenn ich sie jetzt im Kursraum mache, das ist ganz klar. Aber ich hoffe, dass wir Mitte Februar wieder loslegen können. Die Menschen brauchen das, man merkt Schauen das. wir mal, ne? Ja. ja, aber es ist auch gut fürs Wachstum, ne? Für die Bewusstseinserweiterung ist das alles gar nicht so schlecht hier, was hier passiert. Was die letzten, naja, das sind schon 11 Monate, schon fast ein ganzes Das habe ich Jahr. noch nie geschafft. Oh, nee. Ja, Na super. aber fast ein ganzes Jahr ist schon hardcore, ne? Also zwischendurch war ja noch mal ein bisschen Luft. Ja. Die konnte ich auch mit dem Yoga wieder ein bisschen durchstarten. Wir haben ja Ähm, jetzt auch nochmal den Vollmond, aber ne? jetzt im Moment ist natürlich alles wieder mau. Mhm. Genau, der Vollmond. Mhm. Man kann ihn schon andeutungsweise Sag mal, könnt ihr jetzt mal ein dort sehen. bisschen ruhiger sein hier? Es ist so unglaublich. Nee, aber es kommt jetzt, die Sonne geht unter, da fangen die jetzt ordentlich an. Hitchcock, die Vögel. Rumzubalzen, zu flirten. Hier ist Anja. Da könnt ihr knabbern. Ah, ja. Nee, ist das schön. Es lebt. Ja. Ja, das machen wir hier ganz einfach so. Wir sind ja erprobt. Ja, haben wir sonst noch irgendwas? Ja, wir können, also ich habe dazu keine Worte mehr. Ich verliere dafür keine Worte mehr. Also das will ich auch nicht mehr. Irgendwie machen wir hier jetzt nur noch Dinge, die uns gut tun. Mhm. Ja. Genau. Man kann so viele Dinge machen, die einem gut tun. Mhm. Finde ich. Immer noch. Ja. Darf sich nur nicht erwischen lassen. Freiheit. Freiheit kommt übrigens aus dem Herzen. Du kannst dich nicht einsperren lassen, wenn dein Herz frei ist. Meins ist frei. Also Glaube ich. gedankenfrei. Ja. Also das ist das Denken über die Situation, Ja. macht einen krank. Und wenn man umdenkt und sagt, okay, ich nehme die Situation mal so an, wie sie ist, dann öffnen sich wieder neue Türen. Zum Beispiel solche hier. Also Gartentisch raus, ein bisschen Feuerstelle an und schon sind die Vögel. Guck dir die Natur an, die dreht völlig durch. Die drehen hier völlig durch, Ja, also die für Vögel. für die ist trotzdem Winter und Richtung Frühling gehen. Und nicht Sonne untergehen, das sind Nee. wir, unsere Energie. Und da oben ist der Mond. Ja, habe ich doch gerade gesagt. Wahnsinn. Andeutungsweise habe ich gesagt. Vollmond kommt Freitag, 28.
Den merke ich jetzt aber schon. Also der ist jetzt schon. Es Donnerstag. kommt auch wieder eine Kartenlegung. Ich weiß, ihr wollt gerne eine Kartenlegung. Ich mache es aber intuitiv. Ich kann nicht hier so, ne? Es passiert im Moment viel im Außen, aber immer deswegen jetzt eine Karte, kommt diese Woche auf jeden Ja. Fall. Ja. Ich spüre das schon innerlich. Es schwingt schon. Es schwingt schon. Spooky. Obwohl Alkohol und Spiritualität passt gut. Kaffee soll nicht gut sein. Das wusste ich auch noch nicht. Koffein ist ja auch eine Droge. Echt? Ja. Okay. Skoll. Hör mal auf Oh, zu lachen, nee. wenn ich hier trinke. Feuer? Feuer? Hier nicht auf? Ja, also würde ich sagen, regt euch nicht auf. Nö. Nehmt das so hin, wie es ist. Denkt positiv. Wichtig ist, bleibt bei euch. Bleibt in eurem Vertrauen. Erdet euch. Und führt gute Gespräche mit Menschen, die euch auf Augenhöhe begegnen. Ja. Und die nicht, die noch immer so eben nicht, tut euch nicht gut. Nee, genau. Nee. Also wir sind hier auf Augenhöhe und haben immer, oh jetzt hier, ich sage es dir. Ja. Und wenn du mal einen Tag hast, wo du einfach müde bist und ausgelaugt, dann versuch dir immer die Auszeit zu nehmen. Weil das ist ganz wichtig, dann braucht dein Körper auch mal die Ruhe. Wenn du die Chance hast, ja, leg dich hin, schlafen, wenn dir danach ist, oder einfach nur mal Füße hoch Ja. oder ein Bad nehmen. Das hilft schon einfach sehr Wahnsinn. viel. Oder mit einer Freundin spazieren laufen. Aber manchmal ist einem ja nach gar nichts. Dann ja, macht einfach mal einen Auszeittag und nehmt es einfach so hin. Habt kein schlechtes Gewissen, nehmt es einfach so hin. Liegen, Ne? Decke Füße über den Kopf, hoch, schlafen. Gutes Buch oder ein Film oder Mhm. ja, wie gesagt, Augen zu. Und ja, und so kommst du dann wieder in deine Mitte, in deine Kraft. Und das ist ganz wichtig, bei Genau. dir selbst zu sein. Weil im Moment bist du das Wichtigste. Nee, ich. Nicht du. Ich. Nee, ich. Ich bin. Ja, ich bin aber wichtig. Nicht du. Ach so, du für dich. Ich. Ja, ich. Das ist ja wie unsere Ach, das war wieder Öffnungszeiten. dieses Ego-Ding, ne? Dieses Ego-Ding. Ja. Ja. Ich bin der wichtigste Mensch. Lass mich mal dichter an der Feuer stellen. Ich bin der wichtigste Mensch. So wie unsere Öffnungszeiten, die waren auch cool. Ne? Ja. Ja, wir haben manchmal von 7, aber ab und zu auch von 9. Und dann wieder bis Mitternacht oder bis 17 Uhr. Aber Ach so, wenn wir das da sind, sind wir da. Es sei denn, wir sind woanders. Der war so geil. Ja. Ja. So sind aber tatsächlich unsere Öffnungszeiten. Ne? Ja. Ich habe mal drüber nachgedacht, die sind tatsächlich so chaotisch. Ja. Am besten immer anrufen über Handy, wenn wir nachher wieder aufhaben, weil die Düne ist kein Durchgangslager. Ne? Das soll ja auch kuschelig da sein. In der Düne und Also bei entspannt. Bedarf sind wir immer da. Aber nur dann, wenn wir auch wollen. Genau. Nein, wir Und sind, wenn wir nicht da sind, dann sind wir weg. aber sind dann trotzdem da. Manchmal sind wir auch trotzdem da. So, ich Und glaube, das reicht für heute. Und wenn So, wir da sind, ist auch. sonst wäre das zu chaotisch hier. Machst du aus? Ich habe Handschuhe an. Was, ich muss jetzt aufstehen? Ja, das geht nicht mit dem Handy. Ja, Oder hast du Handschuhmodus? Ich möchte mich jetzt nicht bewegen. Hast du Handschuhmodus? Nein, nein. Siehst du. Ich könnte jetzt da. Du musst du drücken. Ja. Sollen wir noch Tschüss sagen? Lasst noch mal das Feuer genießen. Hört mal. Und? Was? Reg dich nicht auf. Ich kann das nicht. Was ist das für eine Frage? Was? Hessisch? Reg dich nicht auf, reg dich nicht auf. Und reg dich nicht auf. Bleib in deiner Mitte. Bis alles vorbei ist. Und? Und? Soll ich drücken? Mhm. Tschüss, ihr Süßen. Macht's gut. Oh. Bis zum nächsten Mal. Und? Und